halt das Heck bloß. Komm hin. Vorsicht! Von denen man uns hier eben berichtet hat, von 2016. Der Wohnwagen wird jetzt in diese Brücke einschlagen und wahrscheinlich dabei zerstört werden. Hoffentlich ist dieser Wohnwagen leer. Da ist noch ein Vorzelt dran. Den zerreißt in diesem Moment. Den hat es quasi wie durch die Müllpresse hat es diesen Wohnwagen durch den Brückenbogen der St. Nepomuk-Brücke durchgezogen. Die Feuerwehr hat uns eben gesagt, sie vertraut auf ihren Schutzheiligen, dass er auch diesmal die Hand über die St. Nepomuk-Brücke hält, die als älteste Brücke an der Ahr bis jetzt jedes Hochwasser überlebt hat. Das Problem für Rech, nochmal für die, die jetzt eingeschaltet haben, ist in erster Linie nicht die Brücke, sondern da hinten diese Aue. Dieses tiefer gelegene Stück hinter dem Sportplatz, den ich euch eben gezeigt habe, von da an, dadurch wird Rech überflutet werden, wenn die Ahr noch ansteigt. Prognostiziert ist noch ein 1 Meter höherer Wasserstand als jetzt hier zurzeit. Eben kam eine Meldung rein, wir sind hier vernetzt mit zahlreichen Feuerwehren in der Region, dass es in Ahrbrück zu einer Explosion gekommen sei. Das kann einer dieser Gastanks gewesen sein, der sich gelöst hat, aber das ist rein spekulativ. Da wird zurzeit von einer Explosion über die Feuerwehrkanäle berichtet. Allerdings gibt es auch Feuerwehreinheiten, die von weit her hinzugezogen wurden. Von Koblenz hat man eine gute Stunde Anreise hier hoch. Und die Feuerwehren berichten auch von unterwegs, dass sie festhängen und nicht an die Einsatzstellen kommen. Die Lage im Kreis Ahrweiler an der Ahr also wirklich mehr als gespannt. Katastrophal trifft hier auf jeden Fall den Zustand, der sich heute Abend zeigt.
Wir werden für euch nicht allzu lang, da sind wieder Gasflaschen unterwegs, nur kleine. Wenn so ein Gastank noch gefüllt an diese Brücke kommt, dann gehen auch wir ein Stückchen zurück für die Berichterstattung, würde ich sagen. Wir werden heute für euch nicht allzu lang mehr von hier berichten können. Wir müssen, bevor die A weiter steigt, den Weg zurückfinden. Ansonsten sind auch wir hier eingeschlossen. Es wird nachher kein Weg mehr hier rausführen, wenn die A wirklich noch um 1 Meter steigt. Da kommt schon wieder ein Kühlschrank. Das ist der 3., 4., 5., seitdem wir hier stehen. Auch den wird es jetzt kurz gegen den Pfeiler hauen und mittendurch ist er weg. Was von oben jetzt noch nachtreibt, wie viele Bäume da jetzt losgerissen werden und in die A reinstürzen, ist für Rech ganz entscheidend. Für Rech kommt es darauf an, dass das Wasser unter der Brücke möglichst lang abfließen kann. Aber man hat hier die Hoffnung aufgegeben, seitdem wir hier stehen, ist übrigens, da kam gerade Ey, meine Rinne ist undicht. Und Scheiß. Ah ne, mein Fallrohr ist weg. Ey, mein Fallrohr ist weg, so ein Scheiß. Mein Auto. Scheiße, Mama. Hier schwimmt alles weg. Alles. Tschüss. Das war auch bei uns aus dem Garten. Ist alles weg. Alles, Mama. Das war's. Der Kia steht noch da. Dunja kommt nicht von der Arbeit. Es ist alles weg. Vom Nachbarn das Auto ist weggeschwommen. Da steht. Mein Auto steht da hinten.